Meine sehr verehrten Damen und Herren, lieber Michel, vielen Dank, dass du erneut nach Berlin gekommen bist, nicht zum ersten Mal. Wir haben über den Stand der Brexit-Verhandlungen gesprochen. Das ist ein Thema, das uns in Europa alle umtreibt, und das ist ein außerordentlich schwieriges Thema, und deshalb ist es wichtig, dass wir uns austauschen, obwohl der ein oder andere ja inzwischen unter einer gewissen Brexit-Müdigkeit leidet. Und deshalb umso mehr bewundere ich, dass du weiterhin so wach und entschlossen bei der Sache bist, als hätten die Gespräche gestern erst begonnen. Aber ich glaube, das ist bei all den Schwierigkeiten auch bitter nötig. Die Strukturen, die in der Europäischen Union für die Austrittsverhandlungen geschaffen worden sind, haben sich bewährt. Das will ich auch noch einmal trotz aller bilateralen Kontakte deutlich sagen. Und es ist auch ganz klar, dass es auch dein Verdienst ist, lieber Michel, dass die Einheit der 27 innerhalb der Europäischen Union bewahrt wurde. Und das ist außerordentlich wichtig, wenn wir die Ziele, die wir uns bei diesen Verhandlungen gesetzt haben, auch erreichen wollen. Es ist nach wie vor so, dass wir den Austritt der Briten aus der Europäischen Union bedauern, aber letztlich selbstverständlich die Entscheidung, die auf der Insel getroffen worden ist, respektieren und deshalb versuchen, das, was dort entschieden worden ist, zu einem vernünftigen Ergebnis zu führen, nämlich zu einem geordneten Austritt Großbritanniens aus der Europäischen Union. Wir haben heute hier über den Stand der Verhandlungen gesprochen. Es gab ja bereits letzte Woche erneute Gespräche in Luxemburg und in Brüssel. Dabei hat die britische Regierung einige neue Vorschläge auf den Tisch gelegt, über die wir heute auch gesprochen haben. Letztlich ist das ein Fortschritt, mal unabhängig davon, wie in der Sache diese Vorschläge zu bewerten sind. Aber das ist das, was wir auch von London immer erwartet haben, dass es konkrete Vorschläge gibt und diese in London auf den Weg gebracht werden müssen. Wie wir immer betont haben, wir wollen und wir glauben auch nach wie vor daran, dass das möglich ist, einen geregelten Austritt. Und deshalb prüfen wir jeden Vorschlag konstruktiv. Aber auch aus britischer Sicht handelt es sich bei den jetzt vorgelegten Ideen noch nicht um eine rechtssichere und umsetzbare Lösung. Und dazu wird sicherlich Michel auch noch mal etwas sagen, der ja unmittelbar damit auch befasst ist und darüber auch mit den Kollegen aus London gesprochen hat. Wir werden als Europäische Union der 27 alles für eine gute Lösung tun, denn letztlich würde ein No-Deal beiden Seiten massiv schaden. Das gilt für die Bürgerinnen und Bürger. Das gilt aber auch sicherlich für alle wirtschaftlichen Zusammenhänge. Für uns ist nach wie vor zweierlei von besonderer Bedeutung. Erstens, wir müssen das Karfreitagsabkommen bewahren, vor allem die offene Grenze zwischen Irland und Nordirland, um den Frieden. Diese offene Grenze ist die Voraussetzung für den Frieden dort nicht zu gefährden. Und zweitens müssen wir den Binnenmarkt schützen. Daran hat die Europäische Union ein strategisches Interesse, und dem müssen wir auch gerecht werden. Wir können den Binnenmarkt nämlich nicht zurückbauen oder Ausnahmen von unseren Standards schaffen. Und beim Frieden in Nordirland und beim EU-Binnenmarkt können wir deshalb auch keine halben Sachen machen. Und daran hat sich an der Position der Bundesregierung nichts geändert. Vielen Dank, lieber Heiko, und guten Tag, meine Damen und Herren. I will begin in English, if I may. Ich werde jetzt, wenn Sie gestatten, erstmal Englisch reden. Falls Sie nachher Fragen haben, werde ich die auf Französisch beantworten. Zunächst einmal darf ich mich ganz herzlich beim deutschen Außenminister und seinem Team bedanken für die Unterstützung während dieser außerordentlich langen und komplexen Verhandlungen. Ich freue mich, heute wieder in Berlin zu sein. Und wir hatten wirklich sehr gute Gespräche über den Stand der Brexit
Verhandlungen und darüber, wie die weiteren Schritte aussehen. In der letzten Woche haben Präsident Juncker und ich Premierminister Boris Johnson in Luxemburg getroffen. Wir haben gesagt, die Kommission ist offen und gewillt, jegliche britische Vorschläge zu prüfen, die im Einklang stehen mit dem Austrittsabkommen und alle Ziele des Backstops erfüllen. Seitdem hatten wir weitere technische Sitzungen mit dem Vereinigten Königreich und am Freitag habe ich Stephen Barclay getroffen, meinem britischen Verhandlungspartner. Die Kontakte werden in dieser Woche fortgesetzt, sowohl in Brüssel wie auch in New York, wo Präsident Tusk Premierminister Johnson heute treffen wird. Meine Damen und Herren, eins möchte ich ganz klar sagen. Wir respektieren die Entscheidung des Vereinigten Königreichs aus der EU, aus dem Binnenmarkt und der Zollunion auszutreten. Und wir wollen, dass dieser Austritt geordnet erfolgt. Wir wollen die jetzige Unsicherheit beenden. Das schulden wir all unseren Bürgern, auch den Bürgern, die auf der irischen Insel leben. Das schulden wir auch den Unternehmen, großen und kleinen, überall in Europa, für die der Brexit Unsicherheit und Kosten bedeutet. Vor fast einem Jahr haben wir mit Premierministerin Theresa May die Bedingungen zum britischen Austritt verhandelt. Mit rechtlich umsetzbaren Lösungen für die Grenze zwischen Nordirland und der Republik Irland. Dadurch würde eine harte Grenze auf der irischen Insel vermieden. Der Zusammenhalt und die Zusammenarbeit zwischen dem Norden und Süden würden gewährleistet. Das sind die wesentlichen Elemente für das Karfreitagsabkommen. Und gleichzeitig würde diese Lösung auch die Integrität des Binnenmarktes schützen und damit auch den Standort Irlands innerhalb des Binnenmarktes. Die neue britische Regierung möchte diese sogenannte Backstop, diese Notfalllösung loswerden und will, dass wir eine Zolllandgrenze und eine regulatorische Grenze auf der irischen Insel errichten. Und das Vereinigte Königreich möchte auch eine Änderung bei den Grenzkontrollen nach dem Brexit. Aber Sie werden verstehen, das ist für uns nicht akzeptabel. Mein Mandat ist klar, das haben mir die 27 Staats- und Regierungschefs erteilt. Es geht um die Sicherung des Friedens und der Stabilität in Irland und um den Schutz der Integrität des Binnenmarktes. Insofern möchte ich es ganz klar zum Ausdruck bringen. Wenn man sich anschaut, wie die Briten im Augenblick denken, dann ist es schwierig, sich vorzustellen, wie wir eine rechtssichere und umsetzbare Lösung erreichen können, die alle Ziele des Backstops auch erreicht. Trotzdem sind wir auch weiterhin offen und bereit, uns neue Ideen des Vereinigten Königreiches anzuhören, auch was die zukünftigen Beziehungen anbelangt. In dieser sehr heiklen, schwierigen Phase werden wir aufgeschlossen bleiben und voller Respekt. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Jetzt haben wir noch Gelegenheit für einige Fragen. Christian Feld, ARD Fernsehen. Herr Barnier, Herr Minister, Sie haben neue Vorschläge angesprochen. Vielleicht können Sie da ein bisschen was verraten, in welche Richtung die gehen. Und im Anschluss daran eine Frage. Haben jetzt unter Boris Johnson auch Vorschläge wieder eine Chance, die unter Theresa May quasi überhaupt nicht denkbar waren? Premier ministre Boris Johnson a exprimé, depuis qu'il est arrivé, une volonté très claire qui est de supprimer le backstop. Le backstop, mesdames et messieurs, je reconnais que c'est un mot un peu techno ou technocratique. Derrière ce mot, il y a des réalités humaines, sociales, économiques, juridiques très importantes. Ce backstop, il signifie comme un filet de sécurité ou une assurance
qu'aussi longtemps que nous n'avons pas trouvé avec le gouvernement britannique une solution durable, opérationnelle, pour préserver la paix, éviter une frontière dure, protéger le marché intérieur, aussi longtemps que nous n'aurons pas trouvé, comme l'a souhaité le gouvernement de Theresa May, l'ensemble du Royaume-Uni sera partie prenante d'une union douanière avec nous. La première proposition que nous avions faite, d'ailleurs, n'était pas celle-là. Elle avait été refusée par Theresa May. C'était une solution plus simple qui ne concernait que le territoire d'Irlande du Nord, intégré dans notre espace territorial douanier européen. Cette solution est toujours là, d'ailleurs. Pourquoi je vous rappelle tout cela? Parce que dans cette question de l'Irlande du Nord, c'est l'endroit où le Brexit a le plus de conséquences négatives. C'est là où il y a le plus de risques meisten Risiken gibt, die meisten negativen Risiken für den Frieden, für die Stabilität und den Binnenmarkt. Nous ne faisons pas preuve d'idéologie. Wir sind keine Ideologen. Es geht nicht um Ideologie in der Europäischen Union, sondern es gibt hier nur den Willen und den Wunsch, Lösungen zu finden durch den Brexit in Irland. Keine harten Grenzen, keine harten Infrastrukturen und starke und verlässliche Kontrollen, die für alle Verbraucher eine Sicherheit schaffen, nicht nur in Irland. Es ist wirklich wichtig, dass Sie das verstehen. Eine Kuh oder ein Schwein, das nach Irland eingeführt wird, aus Großbritannien, also im selben Land, im Vereinigten Königreich, diese Kuh kommt direkt auch in den deutschen Markt. Automatisch. Wir müssen wissen, ob diese Kuh bester gesundheitssicher folgt, und das müssen wir kontrollieren können. Und das ist auch das Problem, das wir lösen müssen. Die britische Regierung hat in den letzten Papers einige Vorschläge unterbreitet, wie Heiko es auch gesagt hat, die dahingehend, dass sie anerkennen, dass es einen Kontrollwunsch gibt im Bereich sanitär und phytosanitären im phytosanitären Bereich. Das sind aber sehr partielle Kontrollen. Und wir können aber nicht partiell sein, wenn es um den Binnenmarkt geht, wenn es darum geht, Unternehmen und die Bürger zu schützen. Wir können nicht lauter kleine Löcher in den Binnenmarkt schlagen oder große Löcher von 500 Kilometern. Wir müssen hier entschieden sein. Es ist unsere Verantwortung, den Verbraucher zu schützen. Heute haben wir noch nicht die Basis für ein Abkommen. Das sagte ich auch am Anfang. Das heißt, wir müssen weiter daran arbeiten, uns zu erklären, so wie wir es auch schon mit Premierminister Johnson in Luxemburg getan haben. Da war ich bei Mr. Juncker, mit Mr. Juncker zusammen. Das war ein sehr freundliches Gespräch, ein sehr wichtiges Gespräch. Aber es ist wichtig, dass die Briten verstehen, dass der Ball im britischen Feld liegt. Und der Brexit führt Probleme in Irland, und das müssen Sie gelösen. Anschaulich beschrieben, wo der Hase im Pfeffer liegt. Ich will nur sagen, dass die 3 Dokumente, die die britische Regierung letzten Mittwoch übergeben hat, bei der EU-Kommission an der richtigen Stelle sind. Und natürlich steht nach wie vor Alternative Arrangements beim Backstop zur Diskussion. Allerdings ist es oder wäre es auch ein Fehler, wenn wir jetzt anfangen würden, in den europäischen Hauptstädten uns jeweils national dazu einzulassen. Wir werden es in Zukunft auch so handhaben, dass wir in enger Abstimmung mit Michel Barnier eine europäische Position dazu entwickeln. Zum gegenwärtigen Zeitpunkt kann man lediglich sagen, dass die Vorschläge noch keine rechtssicheren oder umsetzbaren Lösungen sind, wie sie im Austrittsabkommen bisher vereinbart worden sind. Das müsste allerdings schon der Fall sein. I think we have time for only one question again, if there is one. If not. Okay. Yeah, there. Yeah.
Ariane Reimers, auch ARD. Eine kurze Nachfrage noch tatsächlich zu Irland. Die Briten sagen, mit Digitalisierung könne man ganz viele Probleme lösen und auch den Backstop vermeiden. Ist das was Boris Johnson angebracht hat? Und ist irgendetwas davon von den Vorschlägen Single Zone für Animals and Plants und Trusted Trader Scheme und so, ist das irgendwas davon überzeugend für Sie? Danke. Quand vous parlez, Madame, de la numérisation, c'est Wenn Sie von Digitalisierung un des sprechen, éléments contenus so ist das eines der Elemente qu'évoquait in den Vorschlägen, die Heiko Maas genannt hat. In diesen Alternative Arrangements steht es drin. Ich bin nicht überrascht über diese Frage, denn wir selbst haben mit Theresa May diese beiden Begriffe in das Protokoll für Irland und Nordirland eingeführt, also Alternative Arrangement für unsere zukünftigen Beziehungen, und wir können da direkt und wir können daran direkt auch arbeiten, was diese Alternative Arrangements sein könnten und auch Lösungen, dematerialisierte oder dezentralisierte Lösungen entwickeln. Objektiv gesehen gibt es da tatsächlich Lösungen. Wir selber hatten zum Beispiel vorgeschlagen, im ersten Backstop Northern Ireland Limited, dass Transiterklärungen zur Regel werden für Produkte, die nach Nordirland eingeführt werden. Das können Tiere oder andere Produkte sein und die aus Großbritannien eingeführt werden. Und diese Erklärungen haben einen doppelten Zweck. Wir müssen wissen, was auf den irischen Markt hineinkommt, also auch in den Binnenmarkt hineinkommt. Und es hat natürlich auch den zollrechtlichen zollsteuerlichen Aspekt, aber eben auch den regulatorischen Aspekt. Ich war Landwirtschaftsminister in Frankreich vor einigen Jahren. Ich weiß nicht, wie man eine Kuh kontrolliert mit digitalen Lösungen. Das weiß ich nicht, wie man dazu kommen kann. Das weiß ich jedenfalls noch nicht. Vielleicht ist das irgendwann mal möglich. Aber es muss natürlich eine operative Lösung sein. Und einige Lösungsvorschläge können vielleicht in diese Richtung gehen. Da haben Sie recht. Aber solange wir nicht sicher sind, um den Verbraucherschutz zu gewährleisten, um die Unternehmen zu schützen und auch das Budget der Europäischen Union, haben wir dieses Sicherheitsnetz. Und diese Sicherheitsklausel ist da nicht, um genutzt zu werden, sondern als Versicherung, solange man keine andere Lösung gefunden hat. Aber wir müssen mit den Briten darüber arbeiten, über diese Alternative Arrangements. Und dass die Digitalisierung alle Probleme löst, das habe ich noch nie geglaubt. Okay, c'est bon. Okay. Vielen Dank.